Hallo zusammen. Willkommen in Japan. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Kollision mit Schumacher. Gutes Manöver. Damit liegst du jetzt auf dem vierten Platz. Sehr gut, das war Damon Hill. Michael Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Hill ist jetzt Vierter, direkt hinter dir. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Hill ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. etwa 3 Sekunden hinter dir. David Coulthard hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, direkt hinter dir. Williams steht an der Box bereit. BAR steht an der Box bereit. Schumacher fährt in die Boxengasse. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Hill ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Jacques Villeneuve fährt an die Box. Minardi steht an der Box bereit. Marc Gené fährt in die Boxengasse. Jordan steht an der Box bereit. Ferrari steht an der Box bereit. Prost steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Hill ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. BAR steht an der Box bereit. Trulli fährt an die Box. Zonta fährt in die Boxengasse. Arrows steht an der Box bereit. etwa 20 Sekunden hinter dir. Frentzen fährt in die Boxengasse. Benetton steht an der Box bereit. Schumacher hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Wurz fährt an die Box. McLaren steht an der Box bereit. Coulthard hat die Führung übernommen. David Coulthard fährt in die Boxengasse. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Coulthard fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Prost steht an der Box bereit. Olivier Panis fährt an die Box. Panis fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Pedro de la Rosa fährt in die Boxengasse. Reifenwärmer runter. Pedro de la Rosa fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden hinter dir. etwa 10 Sekunden hinter dir. Ferrari steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt an der Box. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Coulthard ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Alessandro Zanardi wurde angerempelt von Herbert. Johnny Herbert hat seinen Frontspoiler verloren. Johnny Herbert hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Gut gemacht, du bist jetzt Zweiter. Johnny Herbert ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Coulthard ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Sauber steht an der Box bereit. Williams steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Jordan steht an der Box bereit. Schumacher fährt an die Box. BAR steht an der Box bereit. Heinz-Harald Frentzen fährt in die Boxengasse. Prost steht an der Box bereit. Jacques Villeneuve fährt an die Box. Panis fährt in die Boxengasse. ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Arrows steht an der Box bereit. Ferrari steht an der Box bereit. Takagi fährt an die Box. Benetton steht an der Box bereit. Williams steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Fisichella fährt in die Boxengasse. Alessandro Zanardi fährt an die Box. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Prost steht an der Box bereit. Trulli fährt in die Boxengasse. Benetton steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Coulthard ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Arrows steht an der Box bereit. De la Rosa fährt an die Box. Minardi steht an der Box bereit. Gené fährt in die Boxengasse. Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten.